Desei. Ей, kole måste, småkste du? Vor Sorgen is besser als vor Fallen. Mehr sag ich net. Das sin meine Hosenträger, da brauch ich mich auf Nacht bloß noch eiklinken und dann kann se mich nimmer umhauen. Verstehst? Tja, das is ja super. Ich glaub, ich hab daheim auch noch irgendwo alte Hosenträger in der Faschingskiste. Ja. Ja, ich muss mal meine Eltern fragen. Veronika, haben wir noch alte Hosenträger daheim? Ja, von die Alten kennst du selber noch was lernen, gell? Du, sag einmal, stört dich der lange Schwanz überhaupt nicht? Na, aber das scheiß Kostüm regt mich langsam auf. Weißt du, warum wir heut wieder keine abgekriegt haben? Weil se alle deppert sind? Na, weil wir verkleidet schöner ausschauen als jedes Weiberleut bei uns im Dorf. Meinst? Ja, ich hätt heut mit zwei Typen heimgehen können. Siehst das? Und jetzt tust endlich deine Hand von meinem Arsch. Was? Ach so. Schluss für heute. Jetzt reicht's euch. Ganz, ganz ruhig. Runter vom Gas. Wahnsinn. Halbe 5 war schon Schluss, das kann ja wohl nicht sein. Schau, das letzte Einhorn. Soll man das futtern? Ja. Geht's dir mit der Brezel da, Veronika? Hab ich auch gehört. Ja, sicherlich. Ja, ich mein, Von wegen maskiert. Is Grattler. Legst halt nochmal schnell heim und ziehst dich um. Wahnsinnig witzig. Arschlöcher. Servus! Geht's da zu dem Faschingsball? Nein, wir drehen noch schön den Löwen. Und? Was machen wir jetzt, wir zwei? Ich weiß nicht, lass dir halt was einfallen. Hat's mir schon gefallen. Du mir auch. Ah, ich darf jetzt eigentlich abpuzzeln, aber das sind nicht deine echten, oder? Nein. Meine echten sind braun. Gut, dass der Fasching endlich vorbei ist. Ist der Fasching schon vorbei? Ist euch heut auch so scheiße gegangen in der Arbeit? War ich heut in der Arbeit? Oh, mein Schädel. Ich hab mich überhaupt nicht konzentrieren können. Grad, dass mir mein Name noch eingefallen ist. Wie heiß ich eigentlich? Ich sauf nie wieder was. Ich auch nicht. Und wie gestern war's. Jetzt halt's mei. Mei, oh mei, es regnet beide und das is ja nicht zum Anhören. Jetzt derfts eure Kopfwehtabletten weg, die machen eh grad einen schlechten Magen. Das Einzige, was da hilft, is eine anständige Reparaturhalbe. Und die geht aufs Haus. Meinst? Ja, 100 pro. Ja, dann. Hab ich schon was bestellt? Sei stark und trink. Boah.